Schönen guten Tag, mein Name ist Christian Brunner, ich bin Vorstand eines Instituts mit dem Namen Institut für Gesundheit und Ergonomie und neben mir steht Ralf Eiserle, auch mit dem Thema Ergonomie im Institut befasst. Wir möchten Sie heute herzlich begrüßen zu dem Thema Verleihung des Special Awards Ergonomie 2021. Und da haben wir eben hier Herrn Brunner hier im Interviewraum und würden Ihnen gerne ein paar Fragen stellen zum Thema Special Award. Was waren die Kriterien? Was ist besonders hervorzuheben? Aber das erklärt uns der Herr Brunner am besten selber. Er ist der erste Vorsitzende des Instituts für Gesundheit und Ergonomie hier in Nürnberg. Herr Brunner, erzählen Sie doch ein bisschen was über sich und das Institut. Ja, vielen Dank, Herr Eisele. Wenn auf die Frage, was macht uns denn als Institut so besonders, sage ich immer, naja, wir haben 4 Gewürze, die wir einsetzen, um unsere Gerichte zu präsentieren. Das erste Gewürz ist vielleicht vergleichbar mit Salz, Science, also auf Basis neuester wissenschaftlicher Erkenntnisse führen wir diese Maßnahmen durch. Das zweite Gewürz ist Experience, Erlebnisergonomie ist ein ganz, ganz wichtiger Baustein dessen, was wir umsetzen. Dann gibt es das Gewürz Visualisierung, Visualization, ganz wertvoll. Sie kennen den Satz, ein Bild sagt mehr als 1000 Worte. Das ist das, was wir uns hier zunutze machen in der Präsentation unserer Bausteine. Und als letztes Gewürz Tainment. Wir machen Ergo-Tainment-Veranstaltungen in vielen Unternehmen, bringen wir den Menschen Ergonomie etwas anders nah, weg vom Zeigefinger hin zu, hey, es ist deine Gesundheit und wir laden dich ein, auf diese Reise mitzugehen, Ergonomie und die Umsetzung von Ergonomie im Unternehmen zu erleben. Ja, in Zeiten der Pandemie kennt man vielleicht gar nicht mehr das Handgeben, ja, aber früher, vor 2 Jahren, als wir uns noch die Hände gegeben haben, an dem Beispiel kann man es gut erklären. Herr Eisele und ich sind getestet und auch beide geimpft. Wir geben uns jetzt einfach mal die Hand, sagen guten Tag, hallo, guten Morgen, Herr Eisele. Das Handgeben ist eigentlich ein sehr einfaches, schönes Beispiel, um Ergonomie zu erklären. Wir haben eine Nullstellung der Hand, in der keine Spannung auf der Hand herrscht und wir diese unbewusste Tätigkeit genau so normal durchführen. Wenn wir uns mal überlegen, wie wir die Maus am Schreibtisch verwenden, dann werden wir sehen, dass wir die Hand nach innen drehen. Und dieses nach innen drehen von der Hand ist eine unnatürliche Haltung der Hand, die zu Spannungen im Unterarm führt. So versuchen wir mit ganz einfachen Beispielen zu erklären, welche Probleme auftreten können durch die Nutzung von allgemein vorhandenen Gegenständen im Alltag. Wir versuchen das dann zu verbessern. Es gibt vertikale Mäuse, die man hier einsetzen kann. Oder ein zweites einfaches Beispiel, um Ergonomie zu erklären, wenn Sie jemandem was in die Hand geben, einen Zettel, ein Magazin, das die Person dann vor sich hält, dann wird jeder es in einem natürlichen Winkel tun, um das, was da steht, auch vernünftig lesen zu können. Wie sieht es am Arbeitsplatz aus? Am Arbeitsplatz haben wir die Blätter flach liegen und versuchen, den Ausgleich über die Körpervorneigung zu machen. So 2 einfache Beispiele, wie wir versuchen, Ergonomie zu erklären, Ergonomie an Menschen heranzubringen und dann auch Verbesserungen im Unternehmen zu erreichen. Verbesserungen heißt für uns die Definition von Ergonomie, es gibt Verhaltensergonomie und es gibt Verhältnisergonomie. Verhaltensergonomie heißt, ja, was kann denn der Einzelne selber tun? Wie kann ich mich denn richtig verhalten an meinem Arbeitsplatz? Selbst wenn ich auf einer Bananenkiste sitze, kann ich über ständigen Wechsel, Aufstehen, Hinsetzen, für meine Gesundheit was tun. Und Verhältnisergonomie bedeutet für uns, welche Rahmenbedingungen kann ich vorgeben, damit der Nutzer vielleicht durch die Rahmenbedingungen sich schon anders verhält. Welche Möblierung habe ich jetzt städtische im Unternehmen? Was kann ich machen? So im Zusammenhang mit dieser Preisverleihung heute, mit diesem Special Award Ergonomie, gibt es die Zusammenarbeit mit der Spielwarenmesse Nürnberg. Diese Zusammenarbeit hat letztes Jahr begonnen. Wir haben letztes Jahr zum ersten Mal diesen Special Award Ergonomie überreicht und dieses Mal freut uns das, dass wir es zum zweiten Mal tun können. Was passiert denn da? Also wir haben Nominierte und wir haben, bevor wir die nominieren, auch viele Bewerber, die sich um diesen Preis bemühen. Wir haben mit der Spielwarenmesse zusammen 2 Kategorien ausgewählt. Die eine Kategorie ist der Bereich der Schultaschen, der Rucksäcke, der Schulrucksäcke und der zweite Bereich ist der Bereich der Schreibgeräte. So, wie kann man denn jetzt solche
Geräte oder solche Produkte testen. Es gibt natürlich allgemeingültige Normtests, nach denen wir hier vorgehen. Das betrifft beim Bereich der Schultaschen sehr viel Reflexionsflächen. Da geht es eigentlich mehr um die Sicherheit der Kinder auf dem Weg zur Schule, von der Schule nach Hause. Bei schlechten Witterungsverhältnissen, neblig, dunkel, braucht eine Schultasche sehr viele Reflexionsflächen. Unser Spezialgebiet ist die Ergonomie. Wir prüfen, ob denn die Schultasche auch vernünftig für den Nutzer, also in dem Fall das Kind, richtig eingestellt werden kann. Kann ich die Last vielleicht ein Stück weit von den Schultern wegnehmen, sie auf stärkere Bereiche des Körpers übertragen, in dem Fall Hüfte und Beckenbereich. Also wie kriegen wir einen guten Sitz hin der Schultasche auf dem Rücken des Kindes? Faktoren, die wir schon lange testen mit Normtests, wo wir ein eigenes Gütesiegel auch entwickelt haben, um dem Hersteller dann auch die Sicherheit zu geben, dein Produkt kann von unterschiedlichen Nutzern auch für die Nutzer sehr individuell eingestellt werden. Bei den Schreibgeräten ist es ein bisschen komplexer, würde ich sagen, aber auch da ist ein haptisches Erlebnis. Also das Erlebnis, wie kann ich denn den Stift greifen? Gibt es vielleicht eine Sortierung zwischen Rechts- oder Linkshänder? Gibt es unterschiedliche Gestaltungen der Lösungen, um eben für die unterschiedlichen Nutzer ein optimales Nutzungsverhalten zu erreichen? Und das sind so im Wesentlichen die Kriterien, die wir verwenden, um dann aus den vielen eingereichten Produkten die entsprechenden Lösungen als Nominierte und dann als Preisträger auch zu definieren. Ja, Herr Brunner, vielen Dank für Ihre Ausführungen. Das ist ja sehr interessant, was das Thema Ergonomie anlangt. Ergonomie begegnet uns ja alltäglich in unserer Arbeitswelt und speziell hier im Bereichs PBS, Papier, Büro, Bedarf und Schreibwaren haben wir natürlich diese Produkte im Rahmen des Awards nochmal genau begutachtet. Und jetzt würde uns natürlich interessieren, was macht hier ein Siegerprodukt aus? Was bedeutet ein Produkt, wenn es durch das IGR nominiert worden ist? Was hat die Jury dazu bewogen, diese Produkte wirklich dann in den Rang der Nominierung beziehungsweise auch letztendlich zu den Preisträgern zu bringen? Was unterscheidet dann am Ende des Tages den Preisträger noch vom Nominierten? Wer also quasi im Olymp der Rucksäcke und der Schreibgeräte angekommen ist? The best of the best. Also Neudeutsch, die Situation ist so, dass wir je nachdem, wie viele Produkte eingereicht werden, ganz ehrlich, ganz am Anfang so ein bisschen nach dem Prinzip, die Guten ins Töpfchen, die Schlechten ins Köpfchen, also eine erste Auswahl vornehmen, indem wir auffallend abfallende Produkte oder Produkte, die halt von der Lösung etwas schlechter gestaltet sind, schon mal aussortieren. So. Wer ist wir? Es sind 5 Personen, die sich in dieser Jury befinden. Diese Jury, die besteht aus Mitgliedern unseres Instituts. Das sind einmal ein Orthopäde, ein Physiotherapeut. Es gibt aber auch jemanden aus einem Prüfinstitut, der klassische Norm-DIN oder EN-Normprüfungen durchführt, der sehr vertraut ist mit dieser Thematik. Wir haben einen Mitarbeiter vom Lehrstuhl für Ergonomie, der da in der Jury mit drin ist. Alle Jurymitglieder bekommen eine, nenne ich es mal, Platte, also eine Möglichkeit, nach vorgegebenen Kriterien eine eigene Einschätzung vorzunehmen. So, das machen alle Jurymitglieder unabhängig voneinander. Das heißt, es gibt hier keine Absprache, es gibt hier keine Möglichkeit, sich zusammenzufinden wir nehmen mal den als Besten oder wir nehmen mal die und die als Nominierten, sondern jedes Jurymitglied bewertet für sich selber die eingereichten Produkte, sodass nach der Punktevergabe für die jeweils eingereichten Produkte danach dann letztendlich 3
in dem Fall 3, 4, 5 Produkte auffallen, die die meisten Punkte bekommen haben. Also die Punktsieger. So aus diesen Punktsiegern heraus nehmen wir uns nochmal die 5 Besten vor und aus diesen 5 Besten definieren wir 3, die wir dann als Nominierte für diesen Special Award Ergonomie definieren. Der Special Award Ergonomie, wie der Name schon sagt, betrachtet auch die spezielle Lösung, die als Innovation aus diesem Umfeld der Schreibgeräte oder der Schultaschen definiert wird. So finden sich die Nominierten und dann ja auch logischerweise das Produkt, das die meisten Punkte erzielt hat, dann auch als der Sieger innerhalb dieser jeweiligen Kategorie. Das ist sehr interessant, Herr Brunner. Jetzt haben Sie uns natürlich wahnsinnig auf die Folter gespannt, neugierig gemacht. Wer hat denn nun diese Preise gewonnen? Sprich, wen dürfen wir feiern als Nominierte, speziell aber auch als Preisträger des Special Awards 2021? Herr Brunner, wir sind gespannt. Erlauben Sie mir, dass ich für die beiden Kategorien hier und auch um die richtige Formulierung der jeweiligen Produktnamen, für uns sind jetzt Produktnamen bei der Bewertung nicht so ausschlaggebend, sondern eher die Umsetzung der Funktionalitäten an den entsprechenden Produkten. Von daher muss ich da ein bisschen nachgucken, wie man das richtig ausspricht oder auch die richtige Bezeichnung der Produkte richtig zu benennen. So, wir haben in der Kategorie Schultaschen jeweils 3 Nominierte und dann auch in dem Bereich der Schreibgeräte jeweils 3 Nominierte für den Special Award Ergonomie 2021. Ich werde das jetzt in alphabetischer Reihenfolge für die Nominierten tun. Im Bereich der Schultaschen haben wir nominiert die Firma Beckmann aus Norwegen mit dem Produkt Active Air Flex, eine Schultasche. Der zweite Nominierte aus diesem Bereich ist die Firma Hammer GmbH mit dem Produkt, wow, ich hoffe, ich spreche es richtig aus, Kukasu. Die dritte nominierte Firma aus dem Bereich der Schultaschen ist die Firma Steinmann mit dem Produkt Derdidas Ergoflex Max Neonstar. So, das wären die 3 Nominierten. Von unserer Seite schon mal Glückwunsch für die Nominierung aus dem Bereich der Schultaschen. Wir kommen zu den 3 Nominierten aus dem Bereich der Schreibgeräte. Da haben wir einmal die Firma Faber-Castell mit dem Füller Grip Harmony und wir haben ebenfalls von der Firma Faber-Castell das Produkt Bleistift Jumbo Grip Two-Tone. So, die Bezeichnung hoffe ich richtig ausgesprochen zu haben. Diese dritte nominierte Firma aus dem Bereich der Schreibgeräte wäre die Firma Stabilo International GmbH mit dem Produkt Easy Birdie Pastell Edition. Das wären die 3 Nominierten aus dem Bereich der Schreibgeräte. Auch von meiner Seite aus hier nochmals Glückwunsch für die Nominierung. Aber wie wir wissen, Herr Brunner, es kann nur einen geben, der siegt. Sie halten die Spannungskurve hoch und jetzt freuen wir uns natürlich und sind gespannt, wer aus dem Kreis der Nominierten den Preis gewonnen hat in den beiden Kategorien. Herr Brunner, Ihr Part. Gedacht, Sie spielen einen Tusch ein. Gut, ja, mit großer Freude darf ich die Gewinner aus den beiden Kategorien jetzt verkünden. Gewinner aus dem Bereich Schultaschen ist die Firma Beckmann aus Norwegen mit dem Produkt Active Air Flex. Herzlichen Glückwunsch. Und der Gewinner des Bereichs Schreibgeräte ist die Firma Stabilo International GmbH mit dem Produkt Easy Birdie Pastell Edition. Ganz herzlichen Glückwunsch von unserer Seite hier aus dem Institut und soll anspornen, auch sich im nächsten Jahr wieder zu bewerben für diesen Wettbewerb Special Award Ergonomie. Vielen Dank. Herr Brunner, herzlichen Dank für Ihre Ausführungen. Sie haben es wirklich bis zuletzt spannend gemacht. Wir freuen uns sehr, dass wir die Gratulation jetzt aussprechen können an die Nominierten, an die Gewinner, was natürlich auch immer wieder Ansporn sein soll für die anderen, sich an den Besten zu messen. Es gab hier keine echten Verlierer. Wir haben wirklich Produkte auf sehr hohem ergonomischem Niveau gesehen. Das kann der Herr Brunner bestimmt auch so bestätigen. Deswegen nochmal vielen Dank für Ihre Ausführungen.
Und wir würden damit schließen, auch unseren Zusehern noch viel Freude mit den Produkten zu wünschen. Und als Schlusswort, bleibt Sie ergonomisch, bleiben Sie gesund und ja, gute Zeit. Bis dahin. Auf Wiedersehen.